Hallo, ich bin's, Fure vom Kunstform BMX Shop und heute zeige ich dir mal, wie du bei einer festsitzenden Female-Schraube das Dilemma lösen kannst, wenn die eine Seite fest sitzt und die einfach nicht locker kriegst. Ja? Also wir haben recht häufig das Problem, wir verschicken ein Vorderrad und dann kriegen wir vom Kunde die Nachricht, ich krieg diese Female-Schraube nicht auf, und in diesem Video zeige ich dir, wie man das lösen kann. Dazu habe ich jetzt hier einfach mal ein Vorderrad mit einer Female-Schraube. Ja, ihr wisst, es gibt ja Namen mit Male-Achsen, wo man klassische Muttern dran macht, oder Namen, wo sogenannte Female-Achsen, also Female-Schrauben verbaut sind. Ja, im Grunde genommen ist hier eine Schraube, und in dem Fall ist halt so, dass ich diese Seite hier, ja, die rechte Seite, die kriege ich hier relativ einfach ab. So. Aber die linke, die ist fest, die sitzt fest. Ich krieg sie einfach nicht ab, egal was ich mache so. Und jetzt stecke ich in so ein Dilemma, okay, die ist locker und die ist fest, ja, das dreht sich hier so. Klar, jetzt könnte man irgendwie überlegen, ob man hier den Konus, also jetzt hier gerade bei dem wäre das sowieso irgendwie schwierig. Gut, da könnte man auf der Seite den Konus abmachen. Aber die sitzt fest, ja, und ich weiß jetzt nicht, was ich tun soll, um die zu lockern. Und da gibt es einen einfachen BMX Trick 17, so nenne ich ihn mal. Und ja, ich habe ja hier jetzt zum Beispiel meine Gabel, analog kannst du doch hinten machen. Und ich schraube dann im Prinzip, also das Ding ist, die Seite, die muss einfach, du brauchst einen Gegendruck, ja, damit du die Schraube hier lösen kannst, diese Female-Schraube lösen kannst. Und den Gegendruck könnte man, ja, ich kann das ja jetzt nicht hier drin machen in der Gabel, ja, weil dafür muss ja erstmal die Female-Schraube muss ja erstmal locker. Und nun kannst du ganz einfach, um den Gegendruck zu erzeugen, das Vorderrad hier reinmachen, ja. Also ich mache das quasi versetzt hier festschrauben. So, und jetzt habe ich die einfach mal handfest hier so festgeschraubt. Jetzt nehme ich hier noch mal einen 17er und schraube das hier richtig stark fest, diese Seite. So, zack. Und jetzt merke ich schon, jetzt kann ich im Prinzip diese Seite hier, jetzt habe ich hier Druck drauf. Ja. Umso stärker ich im Prinzip die hier noch mal festschraube, ja, zack, umso mehr Druck kann ich halt hier drauf kriegen. Und jetzt ist wichtig, ja, dass du im Prinzip mit einem Ruck, also das musst du richtig ruckartig machen, diese Female-Schraube auf dieser Seite löst. Dazu kann man auch noch, sag ich mal, wenn es gar nicht irgendwie geht, nochmal hier die Female-Schraube auch nochmal mit einem Schlüssel festhalten. Dann mache ich einfach mal hier mit meiner Ratsche noch so. Die auf der Seite halte ich auch nochmal ein bisschen fest. Also, und jetzt versuche ich wirklich mit einem Ruck, ja, die zu lösen, und das sieht dann wie folgt aus. So, und dann merkt ihr, jetzt geht diese Seite, kriege ich jetzt schon raus. Jetzt habe ich quasi diese fest sitzende Female-Schraube, da steckt man manchmal wirklich in ein Dilemma. Und wir haben schon sehr oft deswegen Anfragen und Rücksendungen bekommen, weshalb ich jetzt einfach mal das Video gemacht habe und dir gezeigt habe. So, jetzt kann ich die Female-Schraube hier wieder lösen, und genau das gleiche musst du jetzt auf der Seite machen, wirklich mit einem Ruck die hier wieder lösen. Und jetzt hast du mit Hilfe des Tricks 17 einfach das Vorderrad parallel hier in die Gabel reinstecken. Jetzt kriege ich die hier lose, und jetzt hast du zwei lose Female-Schrauben und kannst ganz normal dein Vorderrad jetzt in die Gabel einbauen. Sehr schön. So, genau. Und jetzt kann man es halt festschrauben. Ich hoffe, ich konnte dir mit dem Video mal zeigen, wie du eine festsitzende Female-Schraube lösen kannst. Wenn dir das Video gefallen hat, dann lass ein Like da. Wenn du irgendwelche Fragen hast, kannst du uns auch gerne unter www.kunstform.org kontaktieren. Da findest du Telefonnummer, E-Mail, bei Instagram, Kunstform BMX Shop kannst du uns schreiben. Ich würde mich auch freuen, wenn du unseren Kanal abonnierst, subscribe. Ansonsten würde ich sagen, sehen wir uns mal. Viel Spaß beim Fahren. Ride on, Fure, dein Kunstform BMX Shop. Team, ciao.